Das ist da hinten ein Bart mit... mit was... mit Supreme und... ...ne Jacke, wo Puma drauf ist. Wirklich? Ich kann's halt einfach... Darauf erstmal ganz entspannt ne Sprachnachricht von meiner Freundin. Und noch von meinem Freund. Perfekt. Klipp, Dicker, Klipp. Was seid ihr hier so, Mann, Alter? So ein komischer Mensch, ehrlich gesagt. Okay, Google, like dieses Video und abonnier diesen Channel. Oh. Oh. Zu jung, ne? Zu alt. Schön, dass wir uns kennengelernt haben. Ja, boah, wie geht's dir? Ja, gut, und du? Ja, auch, wie heißt du? Ähm, Björn, du? Joron. Ne, Björn. Ne, ich heiß Joron. Achso. Ja, cool. Einfach zu viel heutiges Torfuhl. Hi. Hi. Boah, Synchron. Was macht ihr? Wer? Was macht... Okay. Wie geht's euch? Was? Was? Gut. Gut, ja, die eine kannst du wenigstens. Boah, seid die beste Freundinnen? Ja. Oh, ihr seid so süß. Wie alt seid ihr beide? 16, 15. Krass. Du? 21. Ja. Ich bin auch. Ich bin 21. 99 geboren. Wird bei 22 am 9.6. Ich auch. Okay, glaubt mir nicht. Ich lieb mir in meinem Alter. Weil das ist so cool. Da würde man ja nicht so was wie 18, 19 sagen. Nee, nee. Ich sag 21. Bist du los? Zeig mal irgendwie so. Hast du auch deinen Ausweis dabei? Ja, ich hab einen Ausweis dabei. Ja, ich hab einen Ausweis dabei. Aber ich halte jetzt ganz bestimmt nicht meinen Ausweis dabei auch mal rein. Ja. Hätt ich auch nicht gemacht. Siehste? Da musst du mir sagen, hä, ist die dumm. Ich würde dir gegen... Von der wäre ich echt keine Stiefvater. Der was? Der was? Das war so... Das war so viel lauter. Das nennt man Bauch eben. Hab ich doch gesagt. Sag was anderes. Was soll ich sagen? Ähm... Mutter. Mutter? Ja. Mutter? Was? Nein, jetzt show it. Was denn? Sag mir auch was. Weil er Mutter... Ja, ich weiß, aber irgendwie ist das voll krass grad. Kannst du einen längeren Satz sagen? Ja, was? Kannst du sowas wie P und so? Kannst du so komische Buchstaben? Ich kann alles. Mach mal ein P. Einfach nur P. Ja. P. Hä? P. Das hört sich immer so abgehackt an. Aber es hört sich irgendwie real an, aber irgendwie abgehackt. Mutter? Ich bin der kleine Robinson. Ich bin der kleine Robinson. Mhm. Ich bin der kleine Robinson. Ich bin der kleine Robinson. Ach, ihr Idiot, Mann. Digga, ey. Verändert. Verändert ist ein guter Track. Guter Start haste. Danke, Bruder. Ich küsse deinen Netz aber, Bruder. Mach auch dich ein bisschen runter. Aber egal. Trotzdem reingeschallert. Puss. Puss, geh raus. Warte mal. Folg mir auf Twitch, du fette Hausmann. Was? Du leckst gerade. Ja, Franzi. Und was treibst du heute noch? Shisha-Bar? Nein, Corona. Ja. Achso. Du bist ja nicht nur 40. Corona ist das Problem. Corona ist das Problem, ne? Das in die Shisha-Bar kommst, ne? Ja. Achso, bist du eigentlich 18, oder was? Klar. Achso, ja dann, hallo, Franzi. Hi. Weißt du, willst du mal so viele Mädchen geben, wie du, die mit Filzern schon so viel Selbstbewusstsein hätten, ne? Krank. Wer sagt, dass ich Selbstbewusstsein hab? Ja, das kommt zumindest so rüber. Vielleicht bist du, ja, also, vielleicht bist du auch so, nur so im Internet so. Ich bin echt so schüchtern. Aber ich bin selbstbewusst, teilweise. Teilweise selbstbewusst. Teilweise selbstbewusst. Okay. Alles klar, Franzi. Franzi, ich muss aber jetzt leider weiter. Such dir Mädels über 18. Oder 18. Äh, ne, ich suche eh keine Mädchen hier, aber trotzdem. Warum nicht? Warum? Soll ich jetzt Mädchen suchen? Unbedingt? Was soll das für die Augen? Was machst du da? Hör auf, stopp, nein, lass es. Ich hab bis letztens im Unterricht zum Lehrer gemacht. Ah, weil du... Oh mein Gott. Franzi. Oh Mann. Ja. Ja, machst du es immer, okay. Ja, ja, mit einem flirten also. Okay, verstehe, mit dem Lehrer auch. Okay. Ja, nein. Alles für die Eins, ne? Nein, ich bin nicht so. Oh, ich bin nicht so eine. Ich bin nicht so eine. Nein. Ich bin genauso eine. Was? Hm. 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 Du hast ein geiles Zimmer, deswegen. Deswegen stehst du das Mikrofon. Ja, Mann. Das ist immer nicht so geil, wie alle denken. Vertraut mir mal. Das ist so geil, Digga. Blau und Pink. Tag, Tag, Tuch. Blau und Pink ist halt geile Kombi, aber sonst... Natürlich, Bro. In dem Bett, Digga. Weiß, da... Da... Da würde ich reinhauen, Bro. Kannst du mir das Zimmer mal ausleihen, Digga? Für eine wilde Nacht. Okay, lass dich einfach auf meinem Sofa. Bro, wer redet davon? F***, Bro. Hä, was? Hä, was? Ich wollte mich nur hinlegen. Das sieht gemütlich aus. Du sagst da, zack, zack, bam, bam. Ja, Bro. Bisschen Bewegung. Bisschen Yoga, Moga, weißt? Hier wird jeder Horni. Glaub mir dieses Licht, Bruder. Das ist bewusst, damit die Horni wird. Verstehst du? Ich weiß. Ich weiß, Bro. Ich weiß. Ich will mich schon ausziehen. Weißt du, ich meine... Richtig, ne? Ich auch. Ich kann's halt nicht. Warum machst du? YouTube oder so? Ja, ja. Echt? Warte. Bist du gerade mal aufnehmen? Ja. Schon. So... Wenn coole Sachen dabei sind, kommt es rein. Wenn nicht, dann nicht. So weißt du. War das gut? Wollen wir nochmal neu drehen? Können wir irgendwas faken mäßig? Wow, machen wir faken mäßig. Okay, was machen wir? Ich glaube, wir machen es so, Digga. Du schneidest es so, als wenn wir es neu kennenlernen. Dann sagst du, ich hab deinen Mut am... Machen wir? Ja. Und dann schneidest du rein. Ich mach... Okay, warte, wenn ich... Jetzt sag... Dann ist... Komm rein, okay? Okay, okay. Okay, ich mach Countdown. Drei... Zwei... Eins... Ich hab deinen Mut am... Alter, alles gut zu 16. Aber immer noch leider minderjährig. Tut mir leid. Ah, okay. Komm, mach mal so ein richtig geiles Outro. Mach mal ein richtig geiles Outro. Was soll ich da machen? Mach mal so. Ey, du hast grad gemacht. Mach mal so. Ey, liken, kommentieren, abonnieren, dies, das. Komm, hau raus. Komm. Okay. Leute. Liken. Abonnieren. Teilen. Abonnieren. Was noch? Äh... Abonnieren. Genau, noch mal abonnieren. Hab ich schon gesagt? Genau, und abonniert die Glocke, ist auch ein Insider, ja? Glocke aktivieren. Instagram folgen. Richtig. Und? Was hast du noch? Snapchat. Das war's, bro. Perfekte Geld eigentlich. Ah, wieder du, Digga. Wieder du. Wie wieder ich, ey? Kenn ich nicht, es ist alles dunkel. Das war's, bro. Mah, badnacht. Altbedien Du bist anders, du hast dich verändert Heute geht's mir besser und du bist weg Du bist anders, du hast dich verändert Heute geht's mir besser und du bist weg Du bist weg